Die Gäste die Besondung anführen Jetzt viel lauter kann ich nicht Alles schließt sich jetzt dem Pflegefall an Bitte vorsicht an der Kreuzung Der Typ marschiert geradeaus Richtung Festplätze Zuerst begrüßen wir die Liebensteiner Blasmusikanten. Zuerst begrüßen wir die ganze Sache verpackt und zerquatscht haben. Fleisch arbeitet nur ein halbes Jahr lang, um das hier alles auf die Weide zu stellen. Ich danke euch! Wir sehen, wie man lesen kann, die alten Gärehornen. Auweia, in der Wäsche möchte ich nichts stecken, damals gab es noch kein Lenoir. Jetzt wird's offiziell. 927, der König Ubertrug seiner Mathilde als Wittungsgut unser Örtchen. Wir sehen daher auch diese urkundliche Erwähnung. Ihr seht zauberhaft aus, meine Süßen! Unser Ritter Wernerus, 1217. den Lebensmann des Grafen Elga III. von Hohenstein. Genuss Hohes ansehen! Ich grüße dich, lieber Ritter! Hallo! Ein wunderschönes Gesäuge! Schick, schick, meine Damen! Unsere Klosterbrüder! Prost! Ich grüße meine Amtskollegin, die harte Hexe, im frisch eingebliebenen Blattpark! Und auch der Spieleranzug aus Ringel, herzlich willkommen! Die Bettelfahrende aus Erich, durften die Bettelfahrende hüssen, nachdem wir ein paar Mal abgebrannt waren, war wohl nicht genug Feuerwehr in der Nähe. Unsere hübschen Bauern betrachten aus dem 15. Jahrhundert. Ich grüße euch! Frisch gestärkte Häubchen! Jetzt wird's edel mit den Klamotten! Bürgertum aus dem 19. Jahrhundert! Jetzt kommt eine kleine Lücke wahrscheinlich, weil der Wagen so oft angehalten wird. Auch in Woffleben wurde mal Bier gebraut, das sogenannte Bräuhornbier, von unserem ortseigenen Kneifer Harald Macke. Und ich nehme an, er schenkt auch was aus. Ich glaube, wer Mut hat und an den Wagen geht, kriegt auch ein Schlückchen vom leckeren Bierchen. Das ist groß, es ist genug für alle da! Das ist groß, es ist genug für alle da! Wir sind auch die kleine Lücke, und damit nicht die Balken alkohol. Ich bin eine kleine Lücke oder je zu einem Lücke, sondern auch die neue Teilchen. Wir sind ja gar nicht in der dunklen Lücke. Wir sind immer in den letzten Wochen diesmal in den letzten Wochen. Der Spielmannschutz aus der Nacht war in einem weiteren Ried, schönen Lied in der Art. Ab dann wurde es ernst, 1989 für die Mauer. Unsere Jungfeuerwehr aus Wolfsleben und die Feuerwehr Wolfsleben, schönen guten Morgen. Die Jungfeuerwehr Kulaswem, ich grüße euch. Auch die Feuerwehr Ab und Rolle gibt sich die Ehre, schönen guten Tag. Wir grüßen unseren Rasensportverein Wolfsleben. Schönen guten Morgen, die Herren. Unsere Frauen-Sportgruppe 50 plus unter der Leitung von Frau Egen, das christliche Kuchengefee gestern, auch wenn es auf engstem Raum war, geht auf ihre Kacke. Guten Tag, meine Damen. Unser ansässiger Friseur, guten Morgen, liebe Annetz mit Gefäude. Hier bin ich, meine gute Jungen. So, meine Damen und Herren, auf der Laufstrecke befinden sich Mitglieder der Einheitsgemeinde. Gefolgt von unserem Kannenleder-Karnevalsclub. Stark vertreten, Höfstraße putzt. Glückliche Runde, Höfstraße putzt. Meine Lieder! Ja! Unser Gefühle Zuchtverein war fliegend. Schönen guten Tag, ihr Lieben! Es erscheinen die, die immer das Pestizilwasser dabei haben! Unser Dortverein! Ich grüße den Schützenverein! Schönen guten Tag! Schön, dass ihr da seid! Schönen Tag, ihr Lieben! Geil! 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 Wir begrüßen die Folkloregruppe Sülzheim, weit über die Grenzen der Einheitsgemeinde hinaus bekannt. Guten Morgen, schön, dass ihr da seid. Es erscheint die ortsansässige Firma Elektrotechnik Bürgerwelt. Der Chef selber auf einem kleinen Dolz. Und die Chefin Mobil im Wagen hinterher. Unsere Stretchlimo Bernd Eiling. Man kann ihn buchen für Hochzeiten, für Scheidungen. Jetzt wird's laut. Unser dunkleren Verein. Jawohl, Herr Milder, jetzt war's gut rüber. Und die Feuerwehren haben ihre Antikstücke recht schön rausgeputzt. Fürst von der caisse Runde. Und die Feuerwehr, die von der Zirt gebruiken. Und die Tür ist wichtig, dass sie fliegt nach. Und nach diesem letzten Rüttentag einem Belarus, einem älteren Modell, endet unser Festzug. Wir begrüßen euch dann alle auf dem Festplatz, reichlich zu essen, reichlich zu trinken, denn wir können auch noch gut trauern. Ich wünsche uns auch noch einen schönen Winter und einen schönen Tag. Ich wünsche uns auch noch einen schönen Tag. Ich wünsche uns auch noch einen schönen Tag.